Sie möchten sich eine Auszeit mit der Familie gönnen, Ihren Betriebsausflug krönend ausklingen lassen oder Ihrer Feier einen ganz besonderen Rahmen verleihen? Umgeben von der einzigartigen Landschaft des Oberrheins lädt Sie die BFS-Linie zum entspannten Verweilen ein. Wählen Sie aus unterschiedlichen Themenfahrten nach Plan oder buchen Sie Ihre individuelle Charterfahrt. Gerne sorgen wir für stimmungsvolles Ambiente und schmackhafte Gaumenfreuden. Schiff Ahoi! Familie Gödert und Team freuen sich auf Ihren Besuch an Bord.